Ist noch. Servus, hier ist Bauer Karl und ab heute startet hier ein brandneues Projekt. Wir werden hier alles über Hey, Karl. Was? Ja, hier lernt ihr alles über das Bauernleben. Im Haus und ums Haus und ums Haus herum. Sauviecher, Alter! Also wie schon gesagt, in meinem Kanal lernt man alles rund ums Bauernleben und wie du so deinen eigenen Bauernhof zu Hause aufbaust. Und wenn ihr irgendwelche Fragen habt oder so, kommentiert die unter das Video, teilt das Video, schickt es eure Freunde, ne? Und schon mal als Ankündigung, nächstes Video, da geht es um Hühnerdressur. Wie mache ich die Hühner zahm? Welche Hühner mache ich zahm? Und wir sehen uns dann, ne?